just don't make me wait. Los Jungs, schneller! Legt euch ins Zeug, das hier ist Fußball, kein Ballett. Nicht umtänzeln, sondern passen. Weiter, weiter, na los doch und Schuss! Ja! Der Druck, ja, geht nach vorn, komm schon, Max! Ja, das sieht gut aus! Oh, Scheiße, tut das weh, komm her. Gebrochen ist schon mal nicht. Fühlt sich an wie ein Bänderriss. Übrigens, du spielst nächste Saison in der Premier League. Die Chance deines Lebens. Hm? Endlich. Das hat also geklappt mit London? Und nach der Sommerpause, da ist er wieder zu 100% fit. Ist das klar? Ich denke schon. Na sowas. Ich meine, Glückwunsch. Ist er nicht gerade um die Ecke? Mr. Romney hat mich gebeten, Sie daran zu erinnern, dass Sie um 12.30 Uhr einen Termin bei der Physiotherapeutin haben. Ich bringe ihn hin. Ich wollte sowieso noch mit Caroline wegen der Therapie reden. Alles klar. Danke. Wir müssen vorsichtiger sein. Oder wir hören endlich auf, Theater zu spielen. Können wir nicht. Komm schon, Sam, du hast es akzeptiert. Sam, das erste Mal in meinem Leben mache ich alles richtig. Es ist vorbei, Mark. Ich trenne mich von dir. Was? Was soll das? Wir gehören zusammen. Du gehörst zu allen Möglichen. Deinem Vater, deinem Verein, deinen Fans. Aber nicht zu mir. Ich habe lang genug darauf gewartet, dass du dich zu mir bekennst. Und zu dir. Ich will das nicht mehr. Sam. Was machst du denn hier? Verlass mich nicht. Ich will dich nicht verlieren. Ich liebe dich. Das ist nicht genug. Hi, Charles. Meine Patienten warten, sorry. Sam! Ich brauche einen Arzt. Ich habe schreckliche Schmerzen, Herr Doktor. Mein Herz fühlt sich an, als wäre es gebrochen. Und was kann ich da tun? Ich bin Orthopäde. Ich weiß, dass Sie mich heilen können. Nur Sie. Und wie sollte das gehen? Sam Green, du bist die Liebe meines Lebens. We could call it love.